Servus, ich bin's wieder, euer Loisl. Und euer Baba. Mir san ja weiter beim Schimpfa und Flucha und heit sagen mer so a paar Begebenheiten, wie mer dann auf jemanden schimpfa kann. Da bin ich aber gespannt. Was sagst jetzt du, wenn du jemanden gar net magst, irgendeinen Typen? Da sag ich nix. Weshalb soll ich was zu ihm sagen? Ja, das ergibt sich ja manchmal so. Dann trinkt man mal das Bier und stellt fest, mein Herrgott, das ist ein saublöder Hund, ein saublöder. Ja. Und da kann man schon einmal was sagen. Ja, aber also ein saublöder Hund, ein saublöder. Ja, ich sag jetzt mal, so a saublöder Hund, so ein saublöder. So a. So a. Saublöder. Saublöder. Blöder. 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 Saublöder. Blöder. Jetzt schneller. Saublöder Hund. Saublöder. Ja, schon mal besser. Ja. Du Zipfelklatscher, du Greisliger. Du Zipfelklatscher, du Grausliger. Du Zipfelklatscher. Du Zipfelklatscher. Nicht L. Zipfel. Du Zipfel. Du, na, Entschuldigung, das hab ich jetzt auch noch falsch gesagt. Du Zipfi. Du Zipfi. Klatscher. Klatscher. Du Greisliger. Du Greisliger. Du Zipfelklatscher, du Greisliger. Zipfi. Zipfi. Klatscher. Klatscher. Du Greisliger. Greisliger. Ja. Und wie sagst jetzt zu einer Frau? Dumme Kuh. Blöde Kuh. Blöde Kuh. Miestbritschen, Greislige. Mist? Miest. Ja, eine Mistpritsche. Miestbritschen. Oder was, ich weiß nicht mal, was das ist. Mistpritschen, Greislige. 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 Ja, das mit der Mama, das haben wir ja schon gelernt mit der gerupften Hiener. Ach, war das ein Fluch? Die war ja auch sehr begeistert, oder? Die hat mich irgendwie nicht verstanden. Ja, Gott, das war dein Dusel. Gott sei Dank. Ja, und was sagst jetzt halt, wenn ein Autofahrer vor dir total hinschleicht, du bist total genervt, weil der so hinkriecht? Blöder Hund, hast du den Führerschein in der Lotterie gewonnen? Na, das sagen wir Bayern ganz anders. Wie denn? Ja, du saublöder Hund, du Greisliger, so fangt's schon mal an. Du saublöder Hund, du Greisliger. Jetzt, wennst nicht gleich weiterfahrst, dann sag ich, da lauf em in dei Auto eini. Wenn du nicht gleich weiterfahrst, sorch, Sorch. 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 I. Such ich dir. Sorch. Sorch. Das ist Pieseln. Ach so, das ist Pieseln, nicht suchen. Nein. Sorch i dir ins. Sorch. Sorch. I. I. Da. Da. Glei. Glei. In dei. In dei. Auto. In dei Auto. Eini. Eini. Schneller. Schneller. Na, du. Ach so. Das musst du. Du saublöder Hund, du Greisliger, wenn du nicht gleich weiterfahrst, piesel i, na, sorch i dir lauwarm in dei Auto nei. Das müssen wir aber noch üben. Also nochmal. Hund Greisliger, wenn du nicht gleich weiter. Wennst nicht gleich. Nicht. Wennst nicht. Glei. Glei. Weiter. Weiter. Fahrst. Fahrst. Sorch. Sorch. I. I. Da. Da. Glei. Glei. In. In. Dei. Dei. Auto. Dei Auto. Eini. Eini. Und jetzt einmal ein bisschen schneller wiederholen. Das wird jetzt was. Das ist auch nicht. Du saublöder, greisliger Hund, Greisliger, wenn du nicht gleich weiterfahrst, ja, sorch i dir lauwarm in dei Auto nei. Oh mein, das ist Blöder Hund, Greisliger. Ja, Katastrophe ist. Wieso? Das war lang geflucht. Ja, lang schon, aber nicht boarisch. Was ist jetzt in der Wirtschaft, wenn du da greislig Gsissen kriegst? Dann sag ich: „Herr Ober, da stimmt etwas nicht.“ Okay, das sagt doch keine Sau nicht, Herr Ober, da stimmt etwas nicht. Was soll ich sonst sagen? Frau Wirtschaft? Ja, du greislige Mistbritschen, kumm mal um mich. Du greißlige Mistpritschen, komm mal um mi. Das kost ja nit fressen. Das kann man ja nit fressen. Da is überhaupt ko Solz nit dro. Da is überhaupt ko Solz dron. Nit. Nit. Dro. Dro. Koit is a nu. Koit is a nu. Koit. Koit. Is. Is. A. A. Nu. A nu. Das kost selber fressen. Das kannst selber fressen. Kost. Das kost selber fressen. Ja. Du gerupfte Henne, Greißlige. Das war ja schon hervorragend, Papa. Ja. Ja. Also so machen wir jetzt ein bissel weiter. Wir üben noch. Ja. Heute am Heiligen Sonntag ist es ganz besonders gut, dass man da Fluchen und Schimpfen lernt, gell? Ja, super. Na ja, also nachher, viel Spaß, bis zum nächsten Kurs mit dem Läusel und dem Papa. Servus, Leit. Servus.